Der CEO von Nvidia hat was gedroppt. Und zwar, dass man seine Zeit nicht mehr damit verschwenden soll, Programmieren zu lernen. Das habt ihr mir einige Male geschickt und einige von euch waren auch durchaus erschüttert und haben sich gedacht, okay, warum habe ich das Ganze also jetzt gemacht? Aber um uns das mal richtig anschauen zu können, sollten wir uns erstmal das vollständige Video vom Nvidia CEO angucken. I want to say something, and it's going to sound completely opposite of what people feel. Over the course of the last 10 years, 15 years, almost everybody who sits on a stage like this would tell you it is vital that your children learn computer science. Everybody should learn how to program. And in fact, it's almost exactly the opposite. It is our job to create computing technology such that nobody has to program and that the programming language is human. Everybody in the world is now a programmer. This is the miracle of artificial intelligence. The countries, the people that understand how to solve a domain problem in digital biology or in education of young people or in manufacturing or in farming, those people who understand domain expertise now can utilize technology that is readily available to you. You now have a computer that will do what you tell it to do. It is vital that we upskill everyone, and the upskilling process, I believe, will be delightful, surprising. Ihr seht also, heute ist ein bisschen mehr Back to the Roots, gar kein Skript, sondern einfach meine Gedanken zu diesem Statement mit ein paar Inputs, die ich noch von anderweitig bekomme. Okay, was bedeutet das Ganze also? Heißt das jetzt, jeder, der Programmieren gelernt hat oder vielleicht sogar gerade am Lernen ist, verschwendet seine Zeit? Oder heißt das vielleicht doch ein bisschen was anderes? Und ich will jetzt hier nicht unbedingt eine Interpretation davon machen, aber manche Leute haben das auch verglichen mit dem McDonald's-CEO, der behauptet, man muss nicht mehr kochen zu Hause. Und der Vergleich ist jetzt nicht ganz so weit entfernt. Aber grundsätzlich, wenn wir das ganze Statement uns mal angucken, dann bezieht es sich hier auf Kinder, die nicht mehr programmieren lernen müssen. Ja? Es geht eher darum, dass man jetzt, wenn man später irgendwann mal so in ein paar Jahren in den Beruf guckt, dass man dann eigentlich nicht mehr programmieren muss, wenn man nicht in der Domäne arbeitet. Und das ist eine interessante Art und Weise, die Sachen zu sehen. Also lasst uns hier vielleicht mal da drauf gucken. Die Aussage ist also im Endeffekt, wir müssen nicht mehr in ein paar Jahren noch programmieren. Wir können auch einfach zum Beispiel Prompts für eine KI benutzen, ein Large Language Model. So, nachdem ich jetzt mehreren 10.000 Menschen Programmieren beigebracht habe, will ich mich nicht dafür entschuldigen, dass ich das gemacht habe. Was wir aber grundsätzlich nicht vergessen dürfen, ist eine wichtige Tatsache. Die Firmen, die Programmierer, also uns einstellen, die wollen natürlich Geld sparen. So, wenn die Programmierer ersetzen können durch eine Maschine, die automatisch Code produziert, dann werden die das immer tun. Und das hat auch so ein bisschen was mit diesen Jobs zu tun, die gerade einfach an vielen Ecken und Enden gestrichen werden und wo die Leute rausgeschmissen werden, obwohl auch große Firmen wie Meta zum Beispiel behaupten, dass es eigentlich damit gar nicht zusammenhängt. Es gab da aber auch noch einen Post auf X von einem Andrei Karpathy, der behauptet hat, dass die hotteste, also die heißeste neue Programmiersprache Englisch ist, weil man damit im Endeffekt Prompts schreibt. So, mit einem Prompt kann ich also Code bekommen. Selbst ChatGPT hat ja ein Systemprompt, wurde also teilweise in Englisch programmiert. Das behauptet man zumindest. Und irgendwie schweift dann die große ganze Diskussionsfrage davon weg, ob wir überhaupt noch programmieren lernen sollten oder ob wir es müssen, Richtung: Können Prompts eigentlich Code machen? Also kann ich einen Prompt statt tatsächlichem Python-Code zum Beispiel als Programm ausführen? Und die Antwort darauf ist eigentlich relativ einfach. Nein, natürlich kann ich das nicht. Prompts und die englische Sprache oder auch die deutsche Sprache übrigens sind missverständlich. Code ist das normalerweise nicht. Und deswegen kann man mit englischen Prompts oder mit generell Prompts keine Programme instanzieren, keine Programme ausführen. Wenn ich zum Beispiel sage, schreib mir die Bootstrap Academy komplett von vorne neu, dann weiß das Ding erstmal, okay, welche Funktion hat denn die Bootstrap Academy, aber es weiß nicht genau, was es ändern soll. Natürlich ist unsere Sprache immer ein bisschen missverständlich. So, aber darum geht es eigentlich gar nicht. Ich glaube auch nicht, dass das ist, was der CEO von Nvidia sagen möchte, sondern eher, dass wir mit Prompts Code generieren können. Also tatsächlich noch ganz normalen Programmcode, sowas wie Python oder Assembler oder C oder C++, wird durch ein Prompt generiert. Nicht das Prompt ist das vollständig ausführbare Programm, sondern wir schreiben den Programmcode mit diesem Prompt.
So, und das ist ein großer Unterschied, weil wir nicht in Englisch unser Programm definieren, weil das einfach zu ungenau ist und ständig irgendwelche Sachen kaputt macht, sondern wir erzeugen Code mit unserem Prompt. So, und dann ist aber die große Frage, was genau wollen wir von diesem Prompt, das erstellt wird? Wir können momentan zumindest noch nicht sagen, bau mir eine vollständige Software und lass die ausführen. Das funktioniert nicht mal annähernd gut, das funktioniert überhaupt gar nicht. Was wir also brauchen, ist trotzdem einen gewissen roten Leitfaden, wie wir diesen Code zusammenbauen, zumindest aktuell noch. Jetzt nehmen wir mal an, das, was in den nächsten paar Jahren auf uns zukommt, zum Beispiel mit AI-Agents, nimmt uns das weg. Nun, trotzdem brauchen wir eine gewisse Art, wie das System arbeitet. Wir müssen trotzdem definieren, wie was arbeiten soll und wie die einzelnen Bestandteile miteinander verbunden sein sollen. Wir müssen im Endeffekt definieren können, was wir wollen. So, und jetzt kommt der große Punkt. Wenn ihr Coden lernt, dann ist das meistens nur der erste Schritt. Ich will mal ganz kurz auf mein Studium referenzieren. Im Studium war eines der ersten Module Java-Programmierung. So, das ist okay. Damit habe ich aber natürlich keine komplexe Software wirklich bauen können, sondern man nimmt dann weitere Informationen und baut sich damit einen Wissensschatz auf. Man nimmt zum Beispiel sowas wie Matrizen oder irgendwelche Algorithmen, die man kombinieren kann, die man vielleicht brauchen kann. Man muss ja erstmal überlegen, okay, was macht in diesem Fall gerade Sinn. Dann haben wir aber vor allem auch diese Software-Engineering-Thematik. Das heißt, wie arbeiten die einzelnen Module zusammen? Was packe ich in welches Modul? Und welche Informationen werden wo gespeichert? So, und hier wandelt man sich plötzlich von Programmierer zu einem Softwareentwickler. Ja? Und da sind wir ja auch schon ein Stückchen drüber hinausgekommen, weil Programmieren immer einfacher geworden ist. Also grundsätzlich, ich meine, am Anfang haben wir Lochkarten und Assembler benutzt und mittlerweile benutzen wir halt solche Sachen wie Python und Rust und vielleicht im Frontend dann JavaScript und irgendwelche Frameworks dafür. So, wir programmieren schon lange nicht mehr einfach so das, was bare bones ist. Wir programmieren nicht alles von vorne, sondern wir setzen auf einen gigantischen Tech-Stack obendrauf und bauen darauf unsere Software. Programmieren ist eigentlich der kleinere Teil von dem, was wir in der Praxis wirklich tun. Schon jetzt. Und dass hier jetzt KI dazukommt, die vielleicht Teile des Codes generieren kann, das beschleunigt die Arbeit. Aber der große Löwenanteil von dem, was wir tun, ist ohnehin momentan schon, wir müssen uns überlegen, wie die Systeme arbeiten, also was die Kunden überhaupt wollen, müssen wir uns erstmal definieren und müssen dann auch Rücksprache halten, sehr, sehr häufig. Da sind Soft Skills sehr wichtig. Und wir müssen dafür sorgen, dass all das zusammengehalten wird. Sprich, dass die Schnittstelle gut funktioniert, dass die einzelnen Module ineinander verzahnt sind. Und das kann KI momentan noch nicht. Sie nimmt euch quasi das Suchen auf Stack Overflow von mir aus zu einem gewissen Teil ab. Sie kann vielleicht eure Algorithmen optimieren, aber sie kann noch keine komplexe Software definieren. So. Jetzt hat sich der Nvidia-CEO hier auch nicht unbedingt auf Softwareentwicklung in dem Sinne bezogen, sondern er hat sich darauf bezogen, dass Kids nicht mehr unbedingt coden lernen müssen, wenn sie beispielsweise in einem ganz anderen Bereich arbeiten, in einem Bereich, wo Domänenexpertise nötig ist. Also sowas wie zum Beispiel, sagen wir mal, medizinische Forschung. Da kann ich dann einfach die Daten nehmen und kann sie der KI geben und sagen, hey, analysiere mir mal diese Daten. Und das kann ich tatsächlich jetzt schon, das kann ich bei ChatGPT hochladen, klar, Datenschutz, anderes Thema, aber rein theoretisch ist es möglich, diese Daten da hochzuladen, analysieren zu lassen und dann vielleicht Informationen rauszugewinnen. Und man sieht ja sogar den Code, den ChatGPT dafür programmiert und eben bei sich auch ausführt. Das ist aber nie eine komplexe Software, die wirklich dann auch komplett einsatzfähig ist, die ich so in zum Beispiel eine Website deployen kann und von dort aus kann sie jeder ausführen oder aufrufen. Sondern es ist immer nur ein kleiner Bestandteil, um diese Daten gerade auszuwerten. Das heißt, bei Softwareentwicklung ändert sich relativ wenig. Es ändert sich vor allem viel für Leute, die nur mal so eben nebenbei ein Codeschnipsel gebraucht haben, um etwas zu automatisieren. Das kann ich mir jetzt schon erzeugen lassen. Aber wir wollen das ja jetzt nicht unbedingt nur auf das Jetzt beziehen, dass wir alles in natürlicher Sprache erzeugen können und dann vielleicht zusammen klatschen können. Dazu müssen wir immer noch ein bisschen coden können. Aber wir wollen das mal darauf beziehen, dass unsere Kinder, also quasi, wenn die jetzt so 5 Jahre alt sind, dass die in 20 Jahren zum Beispiel nicht mehr coden müssen, wenn sie dann in den Beruf einsteigen, sondern dass sie einfach menschliche Sprache benutzen können,
um jedes Programm, jede Software dieser Welt einfach bauen zu können. Nehmen wir einfach mal an, wir müssen in 20 Jahren nichts mehr wissen über Frameworks, über Softwareentwicklung, weil das alles automatisch designt wird. Das System wird automatisch designt, vollständig, und es wird alles automatisch gebaut. Nehmen wir einfach diese AI-Agents an, die das alles miteinander hinkriegen. Dann haben wir mit der KI lustigerweise das genaue Problem, das wir aktuell für Entwickler haben. Nämlich, dass wir nicht genau definieren, wie das Ganze eigentlich auszusehen hat. Und das Ganze nennt sich Requirement Engineering. Ja, das ist eine Analyse von den Dingen, von den Features, die wir eigentlich da drin haben wollen. Und so etwas zu erstellen, wird auch in Zukunft für KI eine gewisse Zeit lang brauchen. Vielleicht nicht so lange, wie wenn es Menschen tun, aber der Prozess von diesem allerersten Schritt, was genau soll eigentlich in der Software wie drin sein, das ist ein wichtiger Schritt und den müssen wir natürlich weiterhin definieren. Das heißt, sehr viele Menschen brauchen gerade diese Fähigkeit, genau sich ausdrücken zu können, schon jetzt. Also wenn ich zum Beispiel Software für jemanden erstelle, wenn ich was programmiere zum Beispiel oder halt Software entwickle, dann muss ich erstmal mit meinem Kunden definieren, was genau wollt ihr da haben. In 99,9% der Fälle wissen die Kunden nicht exakt, was sie haben wollen. In 99,999% eigentlich sogar. Und man muss das in einem sehr langen Gespräch ihnen quasi aus der Nase ziehen. Das ist völlig normal. So, und das macht eine KI vielleicht auch dann, indem sie die richtigen Rückfragen stellt. Das können wir jetzt einfach mal annehmen. Das Problem ist, wenn ich gar nicht weiß, wie all das hinten dran funktioniert, dann habe ich häufig Schwierigkeiten, die Requirements wirklich vernünftig zu formulieren oder überhaupt zu definieren, was ich eigentlich möchte und was genau möglich ist. Denn häufig muss es dann in diese Details rein, also wie arbeitet eigentlich die Schnittstelle? Was möchte ich wirklich speziell haben? Möchte ich zum Beispiel Echtzeitkommunikation haben, muss ich eine völlig andere Schnittstelle definieren, wie wenn ich, sagen wir mal, eine API benutzen möchte. So. Und das ist ein sehr, sehr wichtiger Punkt. Man braucht ein gewisses Verständnis, wie die einzelnen Bestandteile funktionieren, wie zum Beispiel das gesamte System Computer funktioniert. Sonst kann ich das nicht optimieren, sonst kann ich das nicht sinnvoll eben definieren, was ich überhaupt haben möchte. Nehmen wir jetzt also nochmal diese Aussage von Nvidias CEO, dass wir in ein paar Jahren, sagen wir einfach mal in 20 Jahren, gar nicht mehr programmieren müssen. So, wir müssen nichts mehr machen. Nun, dann brauchen wir aber weiterhin dieses Verständnis von unserem System, wie das eigentlich funktioniert, um vernünftig definieren zu können, was wir haben wollen. Weil uns sonst das Hintergrundwissen fehlt, auf was wir achten müssen, welche Sachen wir explizit angeben müssen. So, das heißt, wir müssen dieses System Internet, dieses System PC besser verstehen. Wir müssen uns sozusagen breit aufstellen, damit wir definieren können, was wir genau haben wollen und wo das Augenmerk drauf liegt. Und hier ist es extrem hilfreich, wenn man zumindest Coding mal gesehen hat, zumindest versteht, wie Programmieren eigentlich funktioniert, damit man diese Algorithmen überhaupt einigermaßen nachvollziehen kann. Wie genau funktioniert eigentlich ein Rechner? Programmieren zu lernen macht was in eurem Gehirn. Es verändert die Art und Weise, wie man über Probleme denkt. Und das ist eigentlich recht ähnlich wie Mathe. Wenn ihr in eurem Leben noch nie von Mathe gehört habt, dann fällt es euch wahrscheinlich schwer, überhaupt euch vorzustellen, wie exponentielles Wachstum aussieht. Wenn ihr mal von Mathe gehört habt und da schon mal vielleicht mit Formeln und so weiter gearbeitet habt, dann habt ihr eine Ahnung, dass exponentielles Wachstum eben schon eine interessante Dynamik hat. Und dass man da vielleicht dann vorsichtig mit sein sollte, wenn man da zum Beispiel Laufzeiten mitmacht. So, und ähnlich ist es mit dem Programmieren. Programmieren ist im Grunde genommen eine Reihe von mathematischen Anweisungen, aber eben als Algorithmus. Man hat nicht nur einen Term da stehen, sondern man hat eben eine Reihenfolge an Termen da stehen mit gewissen Schleifen und so weiter und so fort. Und so zu denken, das hilft beim Verstehen, wie diese Systeme arbeiten. Hat man das nicht, wird es sehr schnell schwierig mit dem Software-Engineeren. Aber all das, selbst wenn wir nur noch Requirement Engineering machen müssen, auch das setzt voraus, dass sich KI noch ein extremes Stück weiterentwickelt, was wir momentan nicht sicher sagen können. Also selbst dann ist es natürlich ein Longshot zu sagen, wir müssen gar nicht mehr programmieren. Klar, KI kann in manchen Fällen eure Programmierarbeit deutlich erleichtern und euch deutlich schneller machen, aber auch momentan macht KI noch sehr viele Fehler. Und wenn man einen Fehler im Code findet, aber nicht programmieren kann, dann wird es sehr, sehr schwierig, den zu reparieren. Also alles in allem, in 20 Jahren, wenn KI, nehmen wir einfach mal an,
quasi alles machen kann, dann ist es immer noch sehr hilfreich, Programmieren gelernt zu haben. Und schon heute zu sagen, man braucht gar keine Programmierer mehr, naja, er selbst stellt schon einige Programmierer noch an und dafür hat er definitiv Gründe. Niemand kann Bugs fixen, wenn niemand mehr programmieren kann, die von einem LLM ausgespuckt werden. Und Software Engineering ist noch deutlich, deutlich mehr als nur Programmieren. Programmieren ist eigentlich der einfache Teil. Dieses System zu entwickeln, das ganze System wohlgemerkt, das ist der Teil, den KI noch nicht übernehmen kann. Aber eine Aussage, die ich definitiv nochmal hervorheben möchte, ist die allerletzte. Der Upskilling-Prozess. It is vital that we upskill everyone, and the upskilling process, I believe, will be delightful, surprising. Das wird ein schöner Prozess, wie er es beschreibt, und einer, der sehr, sehr wichtig ist. Upskilling bedeutet, dass man eben Fähigkeiten on top entwickelt. Dass man nicht einfach stehen bleibt und nur programmieren kann, sondern dass man eben vielleicht auch Softwareentwicklung lernt oder vielleicht auch IT-Security, damit man einschätzen kann, wie die Systeme vielleicht auch angreifbar sind, wo man überhaupt mal nachgucken sollte, falls ein System angreifbar sein könnte. Und noch so viele mehr. Und ich glaube, damit hat er definitiv recht. Denn Systeme zu entwickeln oder generell auch einfach Code zu schreiben, ist durch KI natürlich deutlich, deutlich schneller geworden. Und dadurch kann natürlich auch jeder Systeme plötzlich entwickeln, die davor vielleicht völlig out of scope waren, von der Größe einfach viel zu groß waren. Das ist jetzt möglich. Aber dazu braucht man natürlich auch mehr Wissen. Und das muss man dann alles auf einmal vereinen. Also ja, Upskilling, das sollte man definitiv tun. Und da sind wir natürlich auch immer für euch dabei. An der Stelle vielleicht mal ganz kurz ein Shoutout an die Bootstrap Academy. Auch wenn gerade so aussieht, als würden wir nichts tun. Wir sind im ständigen Austausch mit Experten und vor allem auch mit Ämtern, um euch ein bisschen was Offizielleres als einfach nur, hey, ihr könnt hier Wissen erhalten, zu bieten. Ich kann hier noch nicht genau sagen, was wir machen, weil ich nicht genau weiß, ob alles davon klappt und ich will euch keine falschen Hoffnungen geben. Aber ja, wir sind an vielem dran, was sehr groß sein könnte. Und wir haben noch so viel mehr Ideen. Und da freuen wir uns drauf. Und ich hoffe, euch hat das Video gefallen. Es war ein bisschen ein anderer Stil. Es war mehr so, ich rede direkt in die Kamera. Ich hatte auch kein Skript für dieses Video. Es waren einfach meine ungefilterten Gedanken, die ich dann im Nachgang jetzt noch so ein bisschen zusammenschneide. Gebt mir gerne auch Feedback, ob sowas für euch auch interessant ist oder ob ihr sagt, na, eher nicht. Ich will diese high-polished Videos, die du sonst immer raushaust. Das wäre super wichtig für mich auch zu wissen. Gut, das war's von meiner Seite. Bis zum nächsten Mal und ciao.